Novena zur heiligen Rita, Helferinnen und aussichtslosen Anliegen, dritter Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Hefens, zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbeflechten Herzens, Mariens, deines so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbeflechten Herzens, Mariens, deines so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Einleitungsgebet O heilige Rita, von Gott durch Wunder verherrlicht, du besitzest das seltene Vorrecht, die besondere Patronin und Helferin in verzweifelten Fällen zu sein. Mit großem Vertrauen auf die Macht deiner Fürbitter komme ich darum zu dir, um in meinem gegenwärtigen Anliegen dich um Hilfe anzurufen. Habe Mitleid mit mir, würdige dich, mein Gebet gnädig anzuhören. Bringe es vor den göttlichen Gnadenthron und erwirb mir durch deine eifrige Fürbittererhöhung in meinem Anliegen. Ich bin zwar wegen meines sündigen Wandels, deiner Fürbitte nicht würdig, allein das große Vertrauen, das ich zu dir trage, verdient wohl, dass du dich meiner Sache annimmst. Ich bin gewiss, dass du nicht auf die Verdienste siehst, sondern auf die Not und das Gebet derer, die dich anrufen. So lass denn, o heilige Rita, mein inständiges Bitten dein Herz durchdringern. Lass mich nicht ungelöst an dir scheiden. Ich verspreche dir, zeitlebens deiner Wohltaten eingedenkt zu sein und dich stets als meine besondere Patronin zu verehren und zu lieben. Amen. Dritter Tag Ewiger, dreieiniger Gott, im Dorfkirchlein hat Dritter die heilige Messe besucht. Hier hat sie ihrem Bräutigam das Ja-Wort gegeben. Hier haben ihre beiden Kinder im Taufsakrament das neue Leben in Christus empfangen. Er hat sie gebetet, geopfert, gelitten, ungeweint. Gib mir bitte in jedem Gotteshaus die Haltung der Ehrfurcht. Lass mich erkennen, dass du selber an jeder geweihten Stätte dein Zelt aufgeschlagen hast. Noch mehr, aber gib mir die Kraft, dass ich meine Seele als Tempel deines heiligen Geistes heilig halte und alle Zeit ein lebendiger Baustein deines sichtbaren Leibes der Kirche bleibe. Litanei zu Ehren der heiligen Rita. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser, Gott Sohn Erlöse der Welt, erbarme dich unser, Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser, Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser, Heilige Maria, bitte für uns, Heilige Gottes Gebärerin, bitte für uns, Heiliger Johannes der Teufel, bitte für uns, Heiliger Augustin, bitte für uns, Heiliger Nikolaus von Tolentino, bitte für uns, Heilige Rita, bitte für uns, du unablässliche Beterin, bitte für uns, du Engel der Armen, bitte für uns, du treu besorgte, du Helferin der Kranken, bitte für uns, du treu besorgte Gattin, bitte für uns, du leidgeprüfte Mutter, bitte für uns, du gottergebene Witwe, bitte für uns, du willensstarke Frau, bitte für uns, du heilige Braut Christi, bitte für uns, du opferbereite Mitschwester, bitte für uns, du demütige Dulderin, bitte für uns, du gehorsame Ordensfrau, bitte für uns, du Boten der Liebe, bitte für uns, du Vorbild der Barmherzigkeit, bitte für uns, du selbstlose Friedensstifterin, bitte für uns, du Verehrerin des Heiligen Kreuzes, bitte für uns, Heilige Rita, den Eltern gehorsam, bitte für uns, Heilige Rita, du Spiegel der Geduld, bitte für uns, Heilige Rita, du Beterin unter dem Kreuz, bitte für uns, Heilige Rita, du Helferin der Armen, bitte für uns, Heilige Rita, mit der Stirnwunde bezeichnet, bitte für uns, Heilige Rita, du Helferin in allen Anliegen, bitte für uns, dass wir im Unglück nicht verzweifeln, bitte für uns, dass wir das Kreuz geduldig tragen, bitte für uns, dass wir Gott über alles lieben, bitte für uns, dass wir die Gebote treu erfüllen, bitte für uns, dass wir den Feinden verzeihen, bitte für uns, dass wir keinen Menschen verachten, bitte für uns, dass wir die Mitmenschen lieben, bitte für uns, dass wir den Armen und Kranken helfen, bitte für uns, in allen Gefahren des Alltags, bitte für uns, in allen Versuchungen des Lebens, bitte für uns, in allen Nötern und Anliegen, bitte für uns, in jedem Leid und aller Trauer, bitte für uns, in den Tagen der Krankheit, bitte für uns, in der Stunde des Todes, bitte für uns, Verschone uns, so, Herr, Lamm Gottes, du nimmst hinweg, die Sünden der Welt, erbarme dich unser, bitte für uns, du heilige Ritter, dass wir würdig werden, der Verheißung in Christi, lasset uns beten, Gott, du hast, in deiner großen Güte, die heilige Ritter, mit vielen Gnaden ausgezeichnet, sie liebte ihre Feinde, und tat Gutes denen, die ihr Böses zufügten, in ihrem Leben, trug sie das Kreuz, deines Sohnes mit, immer mehr ist sie, dem leidenden Christus, gleichförmig geworden, und durfte als Zeichen deiner Liebe, ihr Stirnwunder tragen, gib, dass wir auf ihre Fürbitte, die Kraft, zur Versöhnung erhalten, und dem Frieden dienen, hilf uns, die Widerwärtigkeiten des Lebens, und alle Leiden und Nöte, geduldig zu ertragen, und deinem Sohn auf dem Weg, des Kreuzes nachzufolgen. Das gewähre uns, auf die Fürbitte der heiligen Ritter, durch Christus, unseren Herrn. Amen. Zum Abschluss, heilige Ritter, ich will, wie du, stets voll Geduld, zum Kreuz aufschauen, und in der Prüfung, und im Leid auf Gott, den allmächtigen Vertrauen. O Helfer in den aussichtslosen Anliegen, heilige Ritter, bitte für uns, bei Gott. Gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kindelieb, uns allen deinen Segen gib. Wir beten den Liebesflamm Rosenkranz zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles liebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Mutter, rette uns durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesschlamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mit den Gnadenwirken deiner Liebesschlamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesschlamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Schmerz, schmerzvolles und unbeflecktes Satzmarine, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnaden wirkend deine Liebesschlamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Satzmarines, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns, durch die Liebesschlamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit bei dem Gnadenwürgen deiner Liebesschlamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herzens Mariens, bitte für uns, die wir zu dir unsere Zufluchten. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit. Amen. Amen. Maria mit dem Kindelieb, uns allen deinen Segen gebe. Ein ewiges Vergeltesgottfers mit Beten. Noch einen gesegneten Tag. Heiliger Josef, wahrer Bräutiger Mariens, der Vater Jesu Christi. Amen. Amen. Retteseelen. Sprach beten. Sie scherzlich lieb, rettesseelen. Vater scherzlich lieb, rettesseelen. Vater, ich hab dich herzlich lieb, reite Seele. Ich möchte dir diesen Liebesart so oft schenken, als deine Allmacht zählen kann, Amen. Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir für die Rettung all jener Seelen, die in Gefahr sind, auf ewig verloren zu gehen. Die letzten Herzblutstropfen auf, die dein göttlicher Sohn mit der ganzen letzten Kraft seiner sich verströmenden Liebe vergossen hat und begehre mit heißem Herzen. sie dir für die Seelen so oft aufzuopfern, als deine Allmacht zählen kann, Amen. Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir für die Rettung all jener Seelen, die in Gefahr sind, auf ewig verloren zu gehen. Die letzten Herzblutstropfen auf, die dein göttlicher Sohn mit der ganzen letzten Kraft seiner sich verströmenden Liebe vergossen hat und begehre mit heißem Herzen, sie dir für die Seelen so oft aufzuopfern, als deine Allmacht zählen kann, Amen. Vater, ich hab dich kindlich lieb, rette Seelen. Vater, ich hab dich kindlich lieb, rette Seelen. Vaterschaft dich kindlich lieb, rette Seelen! Vaterschaft dich kindlich lieb, rette Seelen! Vaterschaft dich kindlich lieb, rette Seele, Vaterschaft dich kindlich lieb, rette Seele, Vaterschaft dich kindlich lieb, rette Seele, Vaterschaft dich kindlich lieb, Rette Seelen. Vater, ich hab dich kindlich lieb. Rette Seelen. Vater, ich hab dich kindlich lieb. Rette Seelen. Ich möchte dir diesen Liebesakt so oft schenken, als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir für die Rettung all jener Seelen. Die in Gefahr sind, auf ewig verloren zu gehen. Die letzten Herzblut tropfen auf, die dein göttlicher Sohn mit der ganzen letzten Kraft seiner sich verströmenden Liebe vergossen hat und begehre mit heißem Herzen. sie dir für die Seelen so oft aufzuoffen, als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, ich hab dich kindlich lieb. Rette Seelen. Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir für die Rettung all jener Seelen, die in Gefahr sind, auf ewig verloren zu gehen. Die letzten Herzblut tropfen auf, die dein göttlicher Sohn mit der ganzen letzten Kraft seiner sich verströmenden Liebe vergossen hat und begehre mit heißem Herzen, sie dir für die Seelen so oft aufzuopfern, als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, ich hab dich glühend lieb, rette Seelen. Rette Seelen. Rette Seelen. Vater, ich hab dich glühend lieb, rette Sehnen. Vater, ich hab dich glühend lieb, rette Sehnen. Vater, ich hab dich glühend lieb, rette Sehnen. Ich möchte dir diesen Liebesakt so oft schenken, als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir für die Rettung all jener Seelen, die in Gefahr sind, auf ewig verloren zu gehen. Die letzten Herzblut tropfen auf, die dein göttlicher Sohn mit der ganzen letzten Kraft seiner sich verströmenden Liebe vergossen hat. Und begehre mit heißem Herzen, sie dir für die Seelen so oft aufzuopfern. als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, ich hab dich... brennend lieb, rette Sehnen. Vater, ich hab dich glühend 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 lieb, rette Sehnen. Ich möchte dir diesen Liebesart so oft schenken, als deine Allmacht zählen kann. Vater, ich hab dich glühend lieb, rette Sehnen. Ich hab dich glühend lieb, rette Sehnen. Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens, opfere ich dir für die Rettung all jener Seelen, die in Gefahr sind, auf ewig verloren zu gehen. Die letzten Herzblut tropfen auf, dein göttlicher Sohn, mit der ganzen letzten Kraft, seiner sich verströmende Liebe vergossen hat, und begehre mit weißem Herzen, sie dir für die Seelen so oft aufzuopfern, als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, ich hab dich feurig lieb, rette Sehnen. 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 Ich möchte dir diesen Liebesakt so oft schenken, als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens, opfere ich dir für die Rettung all jener Seelen, die in Gefahr sind, auf ewig verloren zu gehen. Die letzten Herzblutstropfen auf, die dein göttlicher Sohn mit der ganzen letzten Kraft seiner sich verströmenden Liebe vergossen hat und begehre mit heißem Herzen, sie dir für die Seelen so oft aufzuopfern, als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, ich hab dich unsagbar lieb, rette Sehnen. Vater, ich hab dich unsagbar lieb, rette Sehnen. Vater, ich hab dich unsagbar lieb, rette Sehnen. Vater, ich hab dich unsagbar lieb. Rette Seelen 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 Vater, ich hab dich unsorgbar lieb Rette Seelen Vater, ich hab dich unsorgbar lieb Rette Seelen Ich möchte dir diesen Liebesag zu oft schenken Als deine Allmacht zählern kann, Amen Vater, durch das unbefleckte Herz meins Opfere ich dir für die Rettung All jener Seelen Die in Gefahr sind, auf ewig verloren zu gehen Die letzten Herzblutstropfen auf Die dein göttlicher Sohn Mit der ganzen letzten Kraft Seiner sich verströmenden Liebe vergossen Und begehre mit heißem Herz Sie dir für die Seelen so oft aufzuopfern Als deine Allmacht zählen kann, Amen Vater Ich hab dich grenzenlos lieb Rette Seelen Vater, ich hab dich grenzenlos lieb Rette Seelen Vater, ich hab dich grenzenlos lieb Rette Seelen Rette Seelen Vater, ich hab dich grenzenlos lieb Rette Seelen Vater, ich hab dich grenzenlos lieb Rette Seelen Rette Seelen Rette Seelen So oft schenke So oft schenke Als deine Allmacht Die letzten Herzblutstropfen auf Die dein göttlicher Sohn Mit der ganzen letzten Kraft Seiner sich verströmenden Liebe vergossen Und begehre mit heißem Herz Und begehre mit heißem Herz Sie dir für die Seelen so oft aufzuopfern Als deine Allmacht zählen kann, Amen Rette Seelen Vater, ich hab dich über alles lieb Rette Seelen Vater Ich hab dich über alles lieb Rette Seelen Vater, ich hab dich über alles lieb Rette Seelen Vater, ich hab dich über alles lieb Rette Seelen Rette Seelen Vater, ich hab dich über alles lieb Rette Seelen Vater, ich hab dich über alles lieb Rette Seelen Rette Seelen Rette Seelen Vater, ich hab dich über alles lieb Rette Seelen Vater, ich hab dich über alles lieb. Retterseelen Vater, ich hab dich über alles lieb. Retterseelen Ich möchte dir diesen Liebesakt so oft schenken. Als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, ich hab dich unermesslich lieb. Retterseelen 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 Ich möchte dir diesen Liebesakt so oft schenken, als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir für die Rettung all jener Seelen, die in Gefahr sind, auf ewig verloren zu gehen. Die letzten Herzblutstropfen auf, die dein göttlicher Sohn mit der ganzen letzten Kraft seiner sich verströmenden Liebe vergossen hat und begehre mit heißem Herzen, sie dir für die Seelen so oft aufzuopfern, als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, ich hab dich unüberwindlich lieb. Retterseelen Vater, ich hab dich unüberwindlich lieb. Retterseelen Vater, ich hab dich unüberwindlich lieb. Retterseelen Vater, ich hab dich unüberwindlich lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich unüberwindlich lieb, rette Seele. Ich möchte dir diesen Liebesakt so oft schenken, als deine Allmacht zählen kam. Amen. Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens, opfer ich dir für die Rettung all jener Seele, die in Gefahr sind, auf ewig verloren zu gehen, die letzten Herzblutstropfen auf, die dein göttlicher Sohn mit der ganzen letzten Kraft seiner sich verströmenden Liebe vergossen hat, und begehre mit heißem Herzen, sie dir für die Seelen so oft aufzuopfern, als deine Allmacht zählen kam. Amen. Vater, ich hab dich unaussprechlich lieb, rette Seele. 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 Ich möchte dir diesen Liebesakt so oft schenken, als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens opfere ich dir für die Rettung all jener Seelen, die in Gefahr sind, die in Gefahr sind, auf ewig verloren zu gehen, die letzten Herzblutstropfen auf, die dein göttlicher Sohn mit der ganzen letzten Kraft seiner sich verströmenden Liebe vergossen hat. Und begehre mit heißem Herzen, sie dir für die Seelen so oft aufzuopfern, als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, ich hab dich unaussprechlich lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Ich möchte dir diesen Liebesakt so oft schenken, als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, durch das unbefleckte Herz Mariens, opfere ich dir für die Rettung all jener Seelen, die in Gefahr sind, auf ewig verloren zu gehen. Die letzten Herzblutstropfen auch, die dein göttlicher Sohn mit der ganzen letzten Kraft seiner sich verströmenden Liebe vergossen hat und begehre mit heißem Herzen, sie dir für die Seelen so oft aufzuopfern, als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Vater, ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. Ich hab dich bis zum Übermaß lieb, rette Seele. mit der Gott, mit der Gott, mit der Gott, mit der ganzen letzten Kraft, mit der ganzen letzten Kraft, seiner sich verströmenden Liebe vergossen hat. Und begehre mit heißem Herzen, sie dir für die Seelen so oft aufzuopfern, als deine Allmacht, als deine Allmacht, als deine Allmacht sehlen kann. Amen. Vater, ich lobe dich, ich liebe dich, ich liebe dich, ich danke dir, rette Seele. Vater, ich lobe dich, ich liebe dich, ich danke dir, rette Seele. Vater, ich lobe dich, ich liebe dich, ich danke dir, rette Seele. Vater, ich lobe dich, ich liebe dich, rette Seele. Vater, ich lobe dich, ich liebe dich. Ich danke dir, rette Seele. Vater, ich lobe dich, ich liebe dich, ich danke dir, rette Seele. Ich möchte dir diesen Liebesakt so oft schenken. Gott, als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, durch das unbefleckte Herz meins, opfere ich dir für die Rettung all jener Seelen, die in Gefahr sind, auf ewig verloren zu gehen. Die letzten Herzblutstropfen, die dein göttlicher Sohn mit der ganzen letzten Kraft seiner sich verströmenden Liebe vergossen hat. Begehre mit heißem Herzen, sie dir für die Seelen so oft aufzupfen, als deine Allmacht zählen kann. Amen. Vater, ich möchte dich lieben, wie alle Engel und Heilige dich lieben. Rette Seele. Rette Seele. Vater, ich möchte dich lieben, wie alle Engel und Heilige dich lieben. Rette Seele. Rette Seele. Rette Seele. Vater, ich möchte dich lieben, wie alle Engel und Heilige dich lieben. Rette Seele. Vater, ich möchte dich lieben, wie alle Engel und Heilige dich lieben. Rette Seele. Vater, ich möchte dich lieben, wie alle Engel und Heilige dich lieben. Rette Seele. Rette Seele. Achtung. Herz, Juche, OB, Ohne. Insubließe und Illi, Perf", baut. Rette Seele. Die Videoabenog, die Herr�에